In unserem Haus, gleich die Tür nebenan, da wohnt der Novotny, ein lediger Mann. Er ist am Kopf größer, sie sagen, das ist schön, ich glaube, da haben sie den Kopf noch nicht gesehen. Er grüßt mich bonjour, wenn wir manchmal uns sehen, ich denke nicht, ich muss ja nicht Englisch verstehen. Ich möchte die Bekanntschaft vermeiden, ich kann den Novotny nicht leiden. Da einmal sprach er auf der Straße mich an, am folgenden Sonntag traf ich ihn so dann. Am Abend ging er in ein Gasthaus mit mir, ich nahm eine Suppe und drei Flaschen Bier. Ein Gulasch, ein Nierenbraten, zehn Bäckereien, ein Roquefort mit Butter und drei Viertel Wein. Dabei bin ich sonst so bescheiden, aber ich kann den Novotny nicht leiden. Der Mann ist nicht schön und er ist nicht gescheit, doch hab ich an ihn mich gewöhnt mit der Zeit. Wir waren oft im Kino, na das ist ja nicht schlimm. Und heute, da hab ich drei Kinder von ihm, den Hansl, den Franzl und die Katharin. Doch wann der jetzt glaubt, deswegen heirat ich ihn, da wird sich der Blöde anschneiden. Ich kann den Novotny nicht leiden.